Musik Ich bekomme ein Kind und ich bin nicht verheiratet. Wie soll ich es nur Josef sagen? Und was sollen die Leute hier aus diesem Dorf zu mir sagen? Das ist hier bei uns nicht üblich, ein Kind bekommen ohne Mann. Und wer wird das schon glauben, ein Kind vom lieben Gott? Ach, ich wünschte, ich hätte das alles nur geträumt, diesen Engel. Aber ich spüre es. Es ist wahr. Ich muss es Josef sagen. Ich muss es Josef sagen. Ich muss es Josef sagen.